Hey Mami, zum Glück habe ich die Hülle. Weißt du, wie schwierig wäre das, wenn ich sie nicht umhängen könnte? Warte, ich muss anders so. Mache ich dir weh? Nein, Ich bin aber auch nass. Aha. Aber nur leicht. Ich werde leicht nass. Ich werde leicht nass. Ah ja, das merke ich. Ja, lass dich besitzen. Wow. Ja, wow. Ich bekomme Dusche. Ja. Das schön ist. Aber es ist schon mega angenehm, ja. Warte, da bin ich nachfragen. Ja. Wow. Nein, bist du auch nass? Ja.
Machen wir nur so lang. Ja, ist jetzt sogar fertig. Das passt nicht so.
Das macht mir ein bisschen lang. Ja, ist jetzt wieder fertig.